Liebe Malfreunde, heute möchte ich euch zeigen, wie einfach man mit den Grundfarben aus meiner Palette neue Farbtöne zusammenmischen kann. Als erstes zeige ich euch, wie die dunkle Schattenfarbe für die Grasflächen oder Blätter in den Bäumen entsteht. Dazu mische ich Phthalogrün und Sienna gebrannt zusammen. Und zwar so, dass ein dunkles, abgedämpftes Schattengrün entsteht. Es hängt davon ab, welche der beiden Töne ich stärker einmische. Dann wird der Grundton dunkler oder heller. So entsteht je nach Mischungsverhältnis eine individuelle Schattenfarbe. Die Grundfarbe in meinen Bildern mische ich immer mit Phthalogrün und Cadmiumgelb, in das ich ein wenig Ocker einmische. Durch Zugabe der ein oder anderen Farbe kann ich dann verschiedene helle und dunkle Grundfarben einmischen. Etwas kräftiger und bunter wird es, wenn ich das Ocker weglasse und nur Phthalogrün und Cadmiumgelb zusammenmische. Aber auch hier kann ich den Farbton durch stärkere Zugabe der ein oder anderen Farbe steuern. So entstehen eine ganze Reihe von Grünabstufungen, die ich in meinen Bildern für alle möglichen Lichtstimmungen nutzen kann. Mit Phthalogrün und Weiß entsteht ein sehr heller, pastelliger Grünton, der ins Bläuliche tendiert. Mit ihm lassen sich nicht nur die Lichteffekte auf Bäumen ganz gut hinkriegen, sondern auch Blumen und Blüten malen. Mischt man dann wieder Gelb bei, so entsteht ein heller, pastelliger Grünton, der für Blätter und Gras verwendet werden kann. Durch das Zusammenmischen der Grundfarben lassen sich immer wieder neue und einzigartige Farbtöne erzeugen. Dadurch wird kein Bild langweilig und bleibt immer einzigartig. Noch leuchtender wird es mit Phthalogrün und Phthalo-Blau aus meiner Farbpalette. Das gibt ein schönes, dunkles, leuchtendes Grün. Natürlich kann man mit meinen Grundfarben auch andere Töne mischen. So werde ich immer wieder gefragt, wie ich Orange zusammenmische. Das geht ganz einfach mit Lukasrot und Cadmiumgelb. Das Besondere daran ist, dass ich beim Mischen der beiden Grundfarben das Orange mal mehr ins Gelb oder mal mehr ins Rot steuern kann und so viel mehr Variationen habe als mit reinem Orange aus der Tube. Durch das Mischen der neuen Grundfarben aus meiner Palette kann man unendlich viele neue Farbtöne zusammenmischen. Meistens reichen dafür schon zwei oder drei Grundfarben aus. So kann man ganz einfach mit Weiß, Phthalo-Blau und Magenta ein leuchtendes Lila zusammenmischen. Das kann man dann für Blumen oder Sträucher sehr gut verwenden. Und hier seht ihr, wie viele Grüntöne man durch das Mischen bekommen kann. Ihr müsstet viele verschiedene Tuben kaufen und bekämt aber noch nicht einmal einen Teil dieser Grüntöne zusammen. Durch das Mischen bereichert ihr nicht nur eure Farbpalette, sondern ihr bekommt auch Farbtöne, die man nicht kaufen kann. Und genau dadurch werden eure Bilder einzigartig. Denn keine Mischung gleicht der anderen. Also mutig sein und Farben mischen.